zusammen, da ist Atlant und... Arin, heute dabei ist auch der Globi. Hallo. Hey Globi, hoi, wie läuft's? Heute sind wir im Silwald und schauen uns die Welt der Pilze an. Pilze sind unglaublich wichtig für das Ökosystem vom Wald. Sie bedecken jeden Quadratzentimeter Waldboden. Wer nach dem Film noch mehr über die Wunderwelt der Pilze wissen und andere Mikrolebewesen, der kann das im Globi-Sachbuch über Mikroben anlesen. So, jetzt machen wir aber zuerst das Picknick, das wir gesagt haben, nicht wahr? Papi, nein, wir haben einen Termin. Komm, Globi, wir müssen uns sputen, schnell. Termin? Wer hat schon einen Termin im Wald? Hallo, du bist sicher Pilzforscherin Martina, mit der wir abgemacht Ja, haben. hallo zusammen. Hoi. Was machst denn du da? Ich schaue da gerade das World Wide Web an. Heisst es nicht World Wide Web? Das digitale Internet heisst es so. Aber hier im Wald gibt es ein Netzwerk, das schon viel, viel älter ist und es viel länger gibt. Cool, kann ich mal schauen? Ja, kannst du schauen. Was du siehst, sind Pilzfäden, weisse oder gelbe, die anwachsen zu den Wurzeln und die Wurzeln einpacken. Ja. Ganz unterschiedliche Farben hast du da. Ich habe da noch mein Mikroskop dabei, wenn wir mal mit dem durchschauen. Mal anschauen. Sag mal, kannst du gerade drunter legen? Oh, mega! Schau das an, das ist ja Wahnsinn. Cool. Du siehst, wie das überwachsen ist. Ja, dort geht der Pilz zu den Wurzeln und packt sie ein und macht Pilzwurzeln. Dem sagt man Mykorrhiza. Mykos vom griechischen Wort Pilz und Rhiza Wurzeln. Dort gehört der Steinpilz, der Eierschwamm zum Beispiel dazu. Die sehen ja ganz anders aus. Ja, das ist, weil das, was wir essen, ist eigentlich nur der Fruchtkörper. Das ist wie der Äpfel vom Baum. Aber das eigentliche Lebewesen sind dünne Fäden, die den ganzen Wald durchspannen und dann an die Wurzeln andrücken. Wieso machen die denn das? Dort tauschen sie dann nachher Nährstoffe austauschen. Und zwar gibt der Baum dem Pilz Zucker, den er mit seinem Blattgrün machen kann. Und umgekehrt kann der Pilz mit seinen dünnen Fäden Nährstoffe aufnehmen und schickt dem Nährstoff Dünger zu. Warum heisst es dann World Wide Web? Jeder Mykorrhiza-Pilz kann dann wieder ganz viele Bäume verhängen und zusammen bildet es mit den Wurzeln und den Fäden ein riesiges Netzwerk, das den ganzen Wald kann, einnetzen kann. Was bringt das Ganze jetzt für den Wald? Für den Wald? Ja, ich komme es euch zeigen. Okay. Kommt, gehen wir. Da stehen wir jetzt in der Kinderstube vom Wald. Da kommen junge Tännchen auf. Und sobald die jungen Bäume auskeimen und ihre Wurzeln im Boden runter dann können sie gerade das Mykorrhiza-Netzwerk andocken von den alten Bäumen, die es dran haben. Und kommen so gerade zu Nährstoffen. Also eigentlich wachsen sie gerade in der Düngerfabrik. Ganz genau. Das ist ein Vorteil für den ganzen Wald. Sie sind da gerade gut ernährt. Und einige denken sogar, dass der Baum Zucker, der alte Baum Zucker sogar zu den jüngeren Bäumen überliefert und so füttert. Und das sind wir jetzt am Erforschen, ob das so ist und wie wichtig das ist. Cool. Machen dann alle Pilze bei diesem Netzwerk mit? Nein, also die da, die man da unten sieht, zum Beispiel schon, aber es gibt einen Haufen Pilze, die das nicht machen. Die haben ihre Fäden, haben ihr eigenes kleines Netzwerk und spannen ihre Fäden um Streu und um Holz herum. Man könnte das gerne mal anschauen. Gut, super. Wow, die coolen Pilze, die sehen ja mega schön aus. Ja, genau, die habe ich gemeint. Das sind jetzt sogenannte saprophytische Pilze. Das heisst, sie ernähren sich von totem Pflanzenmaterial. Hey Globi, du kannst doch das sicher nicht essen. Nein, Globi, du kannst es nicht essen und wir Menschen auch nicht. Aber diese Pilze können das. Die können Holz essen und können die holzigen Zellen aufbrechen und davon leben. Und was zurückbleibt, sind Nährstoffe wieder für die Bäume wieder aufnehmen und Humus. Und wenn es diese Pilze nicht gäbe, all diese saprophytischen Pilze, wäre der Wald ein gigantischer Ast- und Laubhaufen. Also sind die eigentlich viel besser mit dem Rezyklieren als wir Menschen? Ja, das sind sie. Aber dann gibt es auch Pilze, die nicht zufrieden sind mit den toten Bäumen abbauen, sondern die können dann wirklich auch lebende Bäume angreifen. Oh. Ja, wenn ihr mal so einen richtigen gefährlichen Killerpilz sehen. Okay. Welcher Kind? Ja, gehen wir schauen. Gehen wir über die Decke rein. Der Baum ist jetzt dem Killerpilz zum Opfer gefallen. Wo ist er? Also wenn du hier schaust, siehst du die schuhbändelartigen Schnüre. Und mit denen wächst er durch den Wald, geht bei den Wurzeln raus und dringt da zwischen die Rinden rein, auch bei den Wurzeln unten, und tut jetzt das Gewebe verstopfen, wo der Baum Wasser und Nährstoff liefert und tut ihn so abtöten. Jetzt wollen wir mal schauen. Hilf mir mal schnell. Mega zäh. Oh mein
Gott! Oh wow! Schaut mal. Da Das ist sind er, jetzt, oder? ja, denen sagt man Rhizomorphen. Das sind die Schnüre, die er bildet, wo er einen Nährstoff leitet. Manchmal frisst er sich auch ins Holz ziehen mit den Myzelfäden und tut ihn von innen faul machen, sodass er nicht mehr stehen und kippt. Meistens tut er geschwächte Bäume angreifen. Das ist der Hallimasch übrigens. Der Hallimasch tut aber auch nur Totholz abbauen, macht dann auch ganz schöne Fruchtkörper um den Baum herum. Mit diesen Schnüren und auch mit den dünnen Fäden kann er von den Wurzeln auswachsen und den nächsten Baum infizieren, nächste Wurzeln und wieder aufwachsen und Strünke und das Holz abbauen. Und macht so aber dann auch wieder Platz für Neues. Das Holz wird abgebaut, die Nährstoffe sind wieder im Boden und alles, was ringsherum ist, kann dann wieder aufkommen. Es ist nicht nur ein böser Killerpilz. Im Nationalpark oben gibt es einen, der ist so gross wie 50 Fußballfelder. 50 Fußballfelder. 50 Fußballfelder, Ja, das ist ja und mega gross. Uralt, über 1000 Jahre alt ist der. Was auch noch ganz speziell ist bei dem Pilz, ist, dass das weiße Myzel leuchtet. Nimm das mal in deine Hand rein. Genau, mach mal. Sag mal, ob das leuchtet. So, schau mal, ob das leuchtet. Wow! Ist ja mega schön, muss mal schauen. Oh, grün! Cool, ein leuchtender Wald. Hey, danke vielmals, Martina. Ja, Danke. gern geschehen. Das war mega spannend. Mega Gern gut. geschehen. ein anderes Mal. Also, bis ein anderes Mal. Ja. Ciao. Ed. Zum Schluss haben wir euch noch ein schönes Experiment zum Thema Pilz mitgebracht. Yeah, Experiment! Ja, leider nicht. Es sind nämlich Rossböllen. Es sei denn, ihr habt gerne Rossböllen zum Essen. Seht ihr, da haben wir einen. Wunderbar. Und zwar funktioniert das so: Ihr nehmt ein frisches Gumpfiglas, ein sauberes, geht euch beim Bauer oder auf dem Waldweg einen Rossböllen suchen, möglichst einen frischen, tünt den rein, dann tünt ihr ihn ein bisschen besprayen mit Wasser. Du kannst das gerne mal machen, nicht zu viel, einfach so ein Strahl. Dann tünt ihr den Deckel drauf und tünt den auf den Schreibtisch stellen. An Mami ja nichts sagen und an Papi. Zweimal pro Tag, am Morgen oder am Abend, tun schnell den Deckel wegnehmen und kurz lüften. Okay, das mache ich glaube für raus. Und dann wieder den Deckel drauf. Und nach ein paar Tagen, das sind die älteren, die ich gemacht habe, nach ein paar Tagen, kannst du mal den aufmachen und am Globi zeigen. Nach ein paar Tagen kommt die erste Sorte Pilz raus. Genau, die macht so lange, schöne Fäden, sieht aus wie Haar. Nach weiteren Tagen kommt die zweite Sorte Pilz raus. Das sind zum Teil, die sehen aus wie kleine Bückeli, kleine schwarze Bückeli. Stinkt immer noch. Und nach etwa 11 Tagen kommt die dritte Sorte Pilz. Das ist die grösste. Die macht richtig kleine, schöne Hütchen. Kommt die raus. Das schmeckt schon recht pilzig, muss ich sagen. Und die Pilze, das sind eben auch saprophytische Pilze. Das sind also die rezyklieren, die es hier im Wald auch hat. Wie man das alles genau macht, findet ihr sonst auch auf unserem Merkblatt. Dort sind auch noch die Arten beschrieben, die dann aus diesen Rossböllen herauswachsen. Heute habe ich gelernt, dass Pilze ein unterirdisches Netz haben, nämlich das Wood Wide Web. Dass sie mit den Bäumen Nährstoffe austauschen und dass sie Blätter und alte Äste rezyklieren. Sie wachsen aber auch auf Pferdemist. Das war es mit Adlan und Arim. Bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen. Tschüss!